Heute war ich beim Friseur der Flausch und Pfötchen GmbH. Ohne zu zögern wurde sich an die Arbeit gemacht und die Haare wurden ordentlich durchgekämmt. Natürlich ist dafür keine Bürste nötig, die Werkzeuge hat der Meister bereits in seiner Hand. Dann war es auch schon Zeit, die Haare zu waschen. Hierfür wurde kein Wasser verwendet, sondern Speichel. Viel nachhaltiger. Und nach dem Waschen wird natürlich alles nochmal durchgebürstet. Da kam auch schon der Katsubi zur Hilfe. Dieser muss erst noch lernen, wie man mit den Haaren der Kunden umgeht, denn irgendwie war das ziemlich ruppig. Aber so gut durchgebürstet waren meine Haare schon lange nicht mehr. Was haltet ihr vom Ergebnis? Ich glaube, ich werde diesen Service öfter buchen.